Ja moin und willkommen zurück auf meinem Kanal und zu einem weiteren Modern Warfare 2 bzw. Warzone 2 Video. Gestern kam das Neymar Operator Bündel raus. Ich möchte euch kurz und knapp den Inhalt zeigen und es gibt noch einen kleinen Trailer. Am Ende ungefähr 20 Minuten, da seht ihr ein bisschen Gameplay mit diesem Bündel, auch die Waffen werden richtig gezeigt. Auf jeden Fall sieht das Bündel echt mega mega nice aus und direkt im Store könnt ihr für 2400 Call of Duty Points diesen Spaß kaufen. Was ich ein bisschen schade finde, eigentlich könnten wir hier unten links, ihr seht, wenn ich X drücke, Vorschau klicken. Bei mir ist das irgendwie verpackt, ich werde sofort ins Hauptmenü zurück gedrückt, warum auch immer. Auf jeden Fall haben wir natürlich Neymar als Operator. Wir haben einen Finisher, der hier leider nicht ansehbar ist, sieht man aber im Trailer ansatzweise. Dann haben wir für die neue MP, die Bass P, einen ultra schicken Skin mit einer absolut geilen Farbkombi, wie ich finde. Also ist auf jeden Fall mega gelungen. Das zappelt hier ein bisschen, man kann ja ran so, man kann aber leider das Bild nicht feststellen, was ich ein bisschen... Oder? Ne, man kann es leider nicht. Ah, man kann so ein bisschen hier durchzappen. Okay, ah, okay, das spare ich mir jetzt aber. Auf jeden Fall ist der Skin ultra gelungen. Dann haben wir noch einen Waffenskin für die SU14, ebenfalls in derselben Farbe, gefällt mir auch extrem gut vom Stil. Und übrigens, der Bass P Skin hat auch ein besonderes Pro Tuning, das Phantom Pro Tuning mit einem Schalldämpfer, Präzisionsvisier und Rückstoßstabilität. Dann haben wir noch ein Fahrzeug Skin für so ein Schlauchboot, einen Talisman, einen Aufkleber, den wir auf die Waffen stecken können und wir haben ein Emblem. Ladies and Gentlemen, in den nächsten Tagen kommen weitere Bündel. Wir bekommen am 25. das Pogba-Bündel und das Messi-Bündel kommt am 29. Ich zeige euch jetzt noch den Trailer und dann war es das schon wieder von mir. Bis zum nächsten Mal, haute rein, ciao! Bis zum nächsten Mal, haute rein!